Und damit hätten wir das Let's Play auch durch, würde ich sagen. Ja, wer steht denn da? Die Bots aus. Zum Glück ist dir nichts passiert. Als Carolyn lernte ich eine wichtige Lektion. Ich dachte, du wärst mein größter Feind und warst doch die ganze Zeit mein bester Freund. Als Carolyn lernte ich eine weitere wichtige Lektion, wo Carolyn in meinem Herrn lebt. Carolyn belöscht. Leb wohl, Carolyn. Ja, Carolyn. Beim Löschen von Carolyn habe ich eben eine wichtige Lektion gelernt. Die beste Lösung eines Problems ist meist die einfachste. Ehrlich. Dich zu töten ist schwer. Weißt du, wie mein Leben früher war? Ich führte Tests durch. Niemand tötete mich, steckte mich in eine Kartoffel oder verfütterte mich an Vögel. Ich hatte ein schönes Leben. Doch dann kamst du, du gemeingefährliche, stumme Wahnsinnige. Weißt du was? Du gewinnst. Ja, Victory. Tschö. Es war schön. Komm nicht zurück. So, das war das Portal Let's Play. Ich bedanke mich fürs Zuschauen und lasse ich euch jetzt nun mit dem Outro alleine. Ich bedanke mich. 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 Freiheit. Freiheit und doch keine Endzeit und da war Aperture drin und der schöne Herzgubus. Ja und das sind die Credits des Spiels. Mit dem selben schönen Songtext in dem Liedschirm. Ja und das sind die Gäste. Das ist die Frage, die ich auf. Ich wollte dich sterben, aber jetzt wollen wir dich nur auf. Sie war ein bisschen wie du, vielleicht nicht ganz so schwer. Und ziehen wir auch uns immer an mit. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 That's what I'm counting on Gone Ja, Weltraum. Wenn ich sie noch einmal wiedersehen könnte. Ich bin im Weckrum. Ich würde sagen, es tut mir leid. Auch richtig leid. Ich war herrisch und unbarmherzig. Und ich bereue es von ganzem Herzen. Das kannst du mir glauben. Bin im Weckrum. Ende.